den manipulierten Scheiß überschwemmen. Und alles, was weg wird uns gehören. Yes. Und wir werden Kohle machen damit. Money. Viel Geld. Und die Bauern können jetzt mal endlich hier verschwinden. Die braucht's nicht mehr. Nein, wir brauchen nur das TTIP. Und dann wird alles gut. Zum wenigsten für uns bei Monsanto. American farmers will be delighted. Was hast du gehört? American farmers will be delighted. Ah, ja, ja, ich bin auch sehr zufrieden mit ihrer Arbeit. Vielen Dank dafür. Nur nicht zu laut, nicht, dass sie den Bauernverband noch aufwecken, ne? Was ist Bauernverband? Ja, herzlich willkommen und ein großes Tschakka! Denn wir Konzernbosse haben endlich gesiegt. Endlich braucht es keine Demokratie mehr. Wir sind an einem Punkt, wo uns die Scheißparlamente endlich egal sein können. Wir brauchen die nämlich gar nicht. Die haben uns doch immer nur den Gewinn versaut, Geschäfte kaputt gemacht. Das brauchen wir doch gar nicht. Na, Konzernbosse, wir haben endlich eine Lösung. Entweder kriegen wir die Gesetze, die wir wollen, oder wir klagen auf Schadenersatz. So machen wir das. Wir gehen einfach zum internationalen Investorenschiedsgericht und kriegen da unser Geld, wenn wir es nicht so kriegen. Ist das nicht wunderbar? Das TTIP bringt uns so viel Segen. Haben Sie da etwa Schaden? Money makes the world go round, go round, go round. Muss ich dann wieder 3,7 Milliarden Schadensersatz zahlen an Vattenfall für den Atomausstieg? Ah, das gibt bestimmt Ärger mit Wolfgang. Oh, poor girl. Also wir aus der Schweiz, wir freuen uns auch über das TTIP. Das ist ein ganz tolles Freihandelsabkommen. Und gerade wir von Nestlé finden, dass das schön ist, dass wir in Zukunft noch viel mehr Wasserquellen in ganz Europa und auch in Amerika aufkaufen können. Das wird unsere Modelle noch ein bisschen verbessern. Und Sie werden mal sehen, wie das sich da auf den Wasserpreis niederschlägt, wenn Sie dann so eine Flasche Wasser für die ganze Familie so einteilen können und jeden Schluck richtig genießen werden. Ja? Also wir vom amerikanischen Geflügelzüchterverband, Geflügelzüchter, sagt uns das richtig von mir? Hey Chicks! Also wir vom amerikanischen Geflügelzüchterverband, wir freuen uns auch auf das TTIP, weil wir dann endlich etwas Tolles auf ihren Teller bringen können, nämlich das Chlorhühnchen. Chlorhühnchen ist great. Und wir können nur sagen, Sie werden es genießen. Es wird Sie erinnern an Ihre Kindheit. Wenn Sie im Schwimmbad mal einen Schluck gekriegt haben, wenn Sie Wasser geschluckt haben oder wenn Sie Pipi mit vermischt hatten, es ist ein wunderbarer Geschmack. Und diesen Geschmack können Sie jetzt regelmäßig mit unserem Chlorhühnchen erleben. Und das möchten wir auch hier nach Europa bringen. Und das ist schön für alle. Oder war das schlimm? War das schlimm? Ein bisschen Chlorwasser? Ist das schlimm? Nein. Also ich kann nur sagen, Kentucky schreit ficken. Kentucky schreit. I don't make it then. I don't get that. Can anyone explain this joke to me? Also auch wir von Disney freuen uns auf das TTIP. Da können wir endlich ganz frei mal hier die Fernsehsender aufkaufen und auch die öffentlich-rechtlichen einsacken. Dann können wir alle Sender gleichschalten und viel Kohle machen. Da freuen wir uns doch als TTIP. Paid content only. Paid content. Paid content. It's great, it's great. Pay and pay and pay and pay and pay. Wir von Chevron, wir freuen uns auch auf das TTIP, denn dann können wir in Europa endlich alle mal richtig frecken. Ja, wir von Chevron mögen frecken und das werden wir bald können, dank TTIP.
sorry to interrupt you, but my plane back to America is going very soon. Nicht, dass wir Konzernbosse darauf angewiesen werden, auf die Politiker, aber ausnahmsweise gehen wir mit und verabschieden uns und wünschen viel, viel Spaß mit dem Freihandelsabkommen TTIP. Ja. Goodbye, Berlin. Goodbye, Davos. Yes, I can. Goodbye, everybody.